Der hat 2 Stufen. Einschalten kann man hier am Griff. Das ist die erste Stufe. Die reicht normalerweise bei mir. Und das ist die Starterstufe. Dann gibt es noch 2, 3 Bürsten dazu. Einmal hier für Gardinen. Das kann man verschieben. Und dann gibt es hier die Fugendüse und nochmal eine harte für Polster. Ist in Ordnung. Geht gut alles.